Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Thermomix TM31 komische Geräusche macht, könnte das ein Zeichen für ein ernsthaftes Problem sein. Oft entstehen diese Geräusche durch abgenutzte oder defekte Teile im Inneren des Geräts. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu weiteren Schäden führen, die die Reparaturkosten erhöhen. Um das Problem zu lösen, benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Schlitzschraubendreher, eine Zange und eventuell einen neuen Motor oder Bauteil, je nachdem, was du findest. Zuerst musst du deinen Thermomix sicher öffnen. Stelle sicher, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Beginne, indem du die Schrauben an der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher entfernst. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu lagern. Wenn du das Gehäuse abgenommen hast, sieh dir den Motor an, um festzustellen, ob er die Geräusche verursacht. Überprüfe die Kabelverbindungen und den Zustand des Motors. Wenn der Motor defekt ist, musst du ihn vorsichtig herausziehen. Achte darauf, die Zange so zu benutzen, dass du keine anderen Teile beschädigst. Wenn du den Motor ersetzt, achte darauf, die richtigen Schrauben zu benutzen und die Verbindungen sorgfältig wiederherzustellen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder zusammengebaut hast, teste das Gerät, bevor du die letzten Schrauben anbringst. Schalte ihn ein und höre auf die Geräusche. Wenn alles gut klingt, schließe das Gehäuse wieder. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, empfehle ich, deinen Thermomix regelmäßig zu warten und nach Anzeichen von Abnutzung zu suchen. Reinige die Teile regelmäßig und achte darauf, das Gerät nicht zu überlasten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.